Bevor es losgeht, die heutige Folge Hip-Hop lebt wird euch präsentiert von Spreadshop. So geht Merchandising. Und jetzt viel Spaß beim Zuhören. Das DJ-Kollektiv Cozy Sound System wurde von Seba aka Songo mit 19 Jahren ins Leben gerufen. Wenig später kam Hatice aka Chade als Creative Director dazu. Mit eigenen Partys, Online- als auch Offline-Talk-Formaten und Co-Kreation mit Brands haben sie sich so gemeinsam einen ganz eigenen Kosmos rund um Cozy erschaffen. Ich spreche mit Hatice und Seba in dieser Folge darüber, was die Message von Cozy ist. Wieso ist der Kollektivgedanke und der Aufbau einer Community so wichtig? Welchen Einfluss hat der ASAP-Mob und wie haben sie den Kontakt aufgebaut? Wie ist es, als Paar zusammenzuarbeiten? Wie funktioniert die Zusammenarbeit mit Brands? Und welche Rolle der Standort München für sie spielt? All das und noch viel mehr hört ihr in dieser Folge. Viel Spaß! Wir haben heute gleich 3 Premieren. Zum ersten habe ich das erste Mal Gäste aus München am Start. Yes. Zum zweiten habe ich das erste Mal 2 Gäste auf einmal hier bei mir im Podcast. Too cozy. Und zum dritten haben wir das erste Mal ein DJ-Kollektiv, aka Cozy Sound System, Boop, boop, boop. We in the building. aka Seba und Hatice zu Gast. Herzlich willkommen. Es freut mich sehr, dass ihr den Weg auf euch genommen habt, um zu uns ins Studio zu kommen. Dankeschön. Wir freuen uns sehr, hier zu sein, für die Einladung. Sehr schön, sehr angenehm hier. Danke, dass wir hier sein dürfen. Wir fangen an mit der Frage von meinem letzten Gast, die für euch dargelassen wurde. Und zwar, inwieweit seid ihr bereit, eure Persönlichkeit für den Erfolg zu ändern? Also es ist eine echt sehr interessante Frage und ich glaube, es ist so ein bisschen wichtig zu definieren, was Persönlichkeit per se dann bedeutet. Ich finde persönlich, dass Persönlichkeit quasi eine Summe ist aus Gedanken, Erfahrungen und Gewohnheiten. Und je nachdem, also von Zeit zu Zeit sollte man sich schon fragen, okay, passen meine Gewohnheiten, auch Gedanken und das, was ich tue, zu dem, wo ich hin möchte? Und da so zum Teil irgendwo schon Teile der Persönlichkeit anzupassen oder besser gesagt zu optimieren, um halt dort anzukommen, wo ich sein will. Aber ich würde sagen, so im Kern würde ich immer dieselbe bleiben und bleibe immer dieselbe. Aber genau, manchmal muss man sich auf dem Weg optimieren. Mhm. Aber ihr würdet nicht komplett eure Persönlichkeit verändern, um etwas darzustellen, was ihr nicht seid? Ach so, Nee. Also eigentlich immer man selber sein. Natürlich zerbricht man in den Zeitaltern immer so mit sich selber und da muss man sich halt immer neu entwickeln. Aber der Kern von sich selber ist eigentlich, sich treu zu bleiben. Weil was gibt man dann auch seinen eigenen Kindern mit? So, das ist halt dann auch nochmal wichtig. Und für mich, per se, würde ich jetzt eigentlich sagen, ich würde mich nicht verändern. Ich würde eigentlich immer gleich bleiben. Vielleicht jetzt nur vom Style. Sonst eigentlich immer gleich bleiben. Ich habe jetzt auch keine andere Antwort von euch ehrlicherweise erwartet, dass ihr jetzt sagt, na klar, ich würde mich komplett verstellen, um famous zu werden. Wer euch noch nicht kennt, wofür steht denn Cozy? Coziness, wie das Wort sagt, gleich Gemütlichkeit, aber auch Entspanntheit, Vielfalt, würde ich jetzt mal direkt aus der Pistole sagen. Ja, das ist eigentlich so ein Lifestyle, ist so Persönlichkeit auch, würde ich eher sagen, so cozy. Ist auch so ein Lebensstil, den man auch einfach so an den Tag legt, einfach gemütlich mit den Sachen umzugehen, mit den Menschen. Auch nicht unbedingt immer angespannt zu sein, sondern eher entspannt und mal die Sachen durchgehen lassen, wenn es jetzt mal irgendwas ist, was mir jetzt vielleicht stört. Keep it cozy. Ganz genau, keep it cozy. Das heißt, ihr versteht euch ja selber als Kollektiv. Was ist da der Unterschied zu einer normalen DJ-Crew, wenn man es mal so nennen möchte? Also Kollektiv und DJ-Kollektiv ist halt, wie gesagt, beim Cozy ist halt mehr als jetzt nur DJs, sondern wir haben Creatives, wir haben Fotografen, Designer, aber auch Leute, die einfach so da sind. Und das ist so etwas, was uns halt alle so ein bisschen als Crew verbindet. Vor allem diese Fähigkeiten, das war auch ein bisschen spezifisch für mich, so verschiedene Leute rauszupicken, die halt verschiedene Fähigkeiten haben und die sie auch ausbauen wollen. Deswegen würde ich sagen, Kollektiv ist eher so Individualität von allen Leuten und dann kommt es alles so in einen Kreis zusammen. Ja, das so von meiner Seite aus mal.
Da würde ich gleich auch noch mal drauf zurückkommen, dass ihr eben genau diese verschiedenen Fachbereiche bei euch auch alle bündelt, also sowohl Creatives als auch die Mucke machen, die Orga machen und so. Das ist ja alles eine Riesenmaschinerie, die ihr mittlerweile geschaffen habt um Cozy. Aber noch mal zurück zu dem, wie Cozy klingt und wie Cozy schmeckt so ein bisschen. Was ist denn die Aufgabe von Cozy? Also warum hat es das gebraucht und warum habt ihr das ins Leben gerufen? Beziehungsweise du hast ja damit ursprünglich angefangen, Seba. Was war so der Initialgedanke von wegen, ey, das mache ich jetzt? Ich glaube, als allererstes Unabhängigkeit so. Das war halt einfach für mich so das Gefühl, vor allem nach meiner Ausbildung. Peace. Ciao, ciao. Hier werden noch Leute verabschiedet. Das sein. Vor allem nach meiner Ausbildung war das halt einfach so etwas zu machen, was ich als allererstes liebe, wo ich mich selber auch immer sehe. Und das war halt jetzt für mich so ein bisschen der Grund, das halt dann auch zu kreieren, vor allem Partys zu machen, wo sich alle meine Freunde wohlfühlen, wo es jetzt nicht unbedingt um so eine gewisse Clubpolitik geht, sondern einfach, hey, komm, wir machen eine Hausparty, let's go. So, das war so der Sinn dahinter und dann hat sich das halt ein bisschen größer entwickelt und genau. Hat dir das gefehlt in deinem Alltag? Schon, auf jeden Fall. Also es gab schon außenrum sehr viele Partys und so, alles drum und dran. Und vor allem haben wir auch früher sehr früh angefangen mit 16 und sowas. Aber es hat schon etwas gefehlt. Vor allem dieses Hip-Hop-Feiern in München hat halt mega gefehlt. Mhm. Da würde ich tatsächlich auch noch drauf zurückkommen, wie wichtig der Standort München auch ist. Und dass ich habe sehr wenig mit der Münchner Clubkultur zu tun, weil ich da einfach nie bin und auch nie based war. Deswegen sehe ich das immer nur von außen und habe natürlich auch meine Vorurteile. Und da würde ich euch tatsächlich nachher gerne noch fragen, ob die stimmen. Warum ist euch denn der ganze Community-Gedanke auch um Cozy so wichtig? Also sowohl wir holen uns Leute rein, dass wir als Kollektiv funktionieren und nicht wir machen das alleine und machen halt Partys und buchen da uns Leute rein, sondern ihr denkt das als Gemeinschaftsprojekt und auch die Community, die ihr mit diesen Partys und Talks, was ihr mittlerweile veranstaltet, da schafft ihr auch Leute, die sich auf euch ein bisschen beziehen und sich auf euch freuen und sich auch auf euch verlassen, dass ihr das macht, was ihr eben macht, nämlich Diversität schaffen, Kultur schaffen und einfach auch für ein bestimmtes Gefühl stehen. Wie wichtig ist dieser Community-Gedanke für euch? Also ich glaube, das ist das, was Cozy auch so ein Stück weit ausmacht. Wie du schon gesagt hast, am Ende des Tages könnte man auch einfach alleine das alles machen und irgendwie alleine das reißen, aber um ein Ziel oder eine Vision und sagen wir mal die Vision von Cozy wirklich zu verwirklichen, braucht es einfach verschiedene kreative Individuen. Und wenn sich verschiedene kreative Köpfe zusammentun, kann etwas viel, viel Größeres und Magischeres entstehen, als wenn man alleine in der Ecke vom Atelier irgendwas versucht zusammenzureimen. Genau, ich glaube, so kann man auch viel schneller eine Idee zum Leben erwecken. Habt ihr denn die richtigen Leute bei euch gefunden? Also fühlt ihr euch wohl in der Community, die ihr euch selber geschaffen habt? Schon, auf jeden Fall. Es hat natürlich ein bisschen gedauert. Es ist halt immer so mit Real Friends oder Fake Friends und alles und Leute, die nur diese kurze Perspektive sehen und hey, schnelles Geld und bla bla bla. Aber zu dem, was auch die Hatice gerade gesagt hat, ist einfach 4 Augen schauen besser als 2. Und da sieht man halt dann auch mehr Perspektiven, mehr Fehler, um halt dann auch geiler zu optimieren später. Und daher ist es schon geil wichtig, dass man einfach Leute hat, die halt genauso fühlen wie du, aber auch anders sind. Das sowieso. Weil man dann auch ein bisschen mehr aufbauen kann, mehr Perspektiven sieht, mehr Bereiche auch vielleicht erlebt, die andere Leute dann auch mitbringen von ihren eigenen Erfahrungen. Deswegen, ja, würde ich schon sagen, Community und auch das Team, was wir jetzt haben, ist Hayat. Hayat auf jeden Fall. Also alle, die im Team sind crazy. Vor allem, weil sie da einfach geile Ideen immer mitbringen, auch immer die Arbeit on point bringen. Shoutout an unsere Videografen, Dani, Marcel, alle. Shoutout an Bisona für die Website. Chiara auch, ja. Yes, the whole team. Zu viele. Ich finde es so schön, oft habe ich das Gefühl, wenn ich mit Leuten spreche, dass oft zu Ego und ich mache das jetzt alleine und ihr kommt halt auch aus einer anderen Generation, einer jüngeren Generation und kommt halt eher mit diesem Team
Kollektivgedanken, das finde ich total inspirierend, dass man nicht diese Bissigkeit aufmacht und sagt, nee, umso mehr Leute ich mir reinhole, umso mehr eigene Konkurrenz kreiere ich mir vielleicht auch. Ne? Oder die vielleicht, was du Seba eben schon meintest, so Fake Friends, die dann vielleicht auch die Idee klauen und die Kontakte nehmen, die ihr ja teilweise auch ermöglicht, zu Brands, zu Agenturen, dass ihr aber trotzdem nicht verbittert seid und sagt, nee, wir fahren diesen Community-Gedanken weiter. Seid ihr denn damit schon mal auf die Nase gefallen? Eben mit Leuten, die euch auch wieder verlassen haben in den letzten Jahren? Auf jeden Fall. Yes, 100%. Also zu allen Sachen jetzt, die wir jetzt auch überhaupt die letzten 2-3 Jahre gemacht haben. Ob es jetzt größere Artisten sind, die wir buchen, Leute, die sich halt damit schmücken wollen, Leute, die halt nichts machen, aber dann daneben stehen und irgendwie denken so, hey, okay, ich bin jetzt Teil von Cozy. Ja, schon auf jeden Fall auf die Schnauze gefallen, auch auf die Geldtasche gefallen, weil man natürlich auch Geld ausgegeben hat für gewisse Leute. Aber das sind so lehrreiche Momente, vor allem für uns gewesen, um durch diese jungen Jahre einfach schnell zu lernen und es halt dann einfach nächstes Mal besser zu machen. Yes. Hatte das denn auch einen nachhaltigen Schaden teilweise für euch? Schon. Also eher finanziell oder eher von der Reputation, die ihr euch aufgebaut habt? Weil wenn Leute rausgehen und irgendwie behaupten, sie seien Teil von Cozy, sind aber eigentlich einfach nur Schwätzer und Idioten am Ende des Tages, es fällt ja auch irgendwie blöd auf euch zurück als auf jeden GründerInnen. Fall. Also finanziell glaube ich schon. Also vor allem, wenn man jetzt sagt, okay, man hat jetzt einen größeren Artisten geholt und hey, machen wir das alle zusammen und dann ist der eine doch nicht dabei oder sagt, hey, ich bin jetzt out, weil ich doch keine Lust mehr habe. Das hat uns schon finanziell ein bisschen gecatcht so. Also vor allem, weil wir auch zusammenleben jetzt seit 4 Jahren. Da zahlt man seine Miete, sein Brötchen und alles drum und dran. Und wir machen das ja auch alles so bei Our Own so. Also jetzt abseits von den Sponsoren, die mit dabei sind, ist es schon manchmal Own Money, was wir da reinstecken, weil wir halt auch einfach diese Kultur, die wir in München, aber auch überhaupt aufbauen, da rein investieren wollen. So, das ist halt das. Genau. Kann denn jeder ein Teil von Cozy werden? Könnte ich jetzt ein Teil von Cozy werden? Klar. Ja? Klar. Muss ich dazu was beisteuern? Muss ich was können? Ja, natürlich. Man muss halt eine Fähigkeit haben. Aber was ich auch immer gerne sage, ist halt, wenn man selber noch nicht weiß, und das ist halt auch diese Plattform, die wir mit Cozy schaffen wollen, wenn man selber nicht weiß, was man machen möchte, hast du halt dann auch Leute mit dir, die dich halt dann an der Hand nehmen und sagen, hey, guck mal, Fotografie, Kunst, Musik ist geil, probier dich aus, komm mal zu mir ins Atelier, zeichne mal. Das macht die Hatice immer sehr gerne und holt da halt auch immer sehr viele kreative Leute, die halt noch nicht wissen, in welche Richtung sie gehen wollen. Aber ich selber auch mit der Musik, ob man jetzt jungen Rappern oder Freunden die Möglichkeit gibt, hey, komm mal ins Studio und wir nehmen mal ein bisschen was aus Gaudi auf. Das ist halt Cozy. Jeder kann halt zu Cozy kommen, um sich halt selber auch zu finden. So. Das ist so ein bisschen das, was wir mit Cozy versuchen, den Leuten mitzugeben, einen Space zu geben, wo du halt du sein kannst. Und ja. Richtig wichtig und nachhaltig. Ihr habt ja eben schon ein bisschen gespoilert, dass ihr ja nicht nur beruflich, sondern auch privat verpartnert seid. Hat das denn für euch besondere Herausforderungen? Könnt ihr das noch trennen? Ja, teilweise. Also es ist viel so Co-Creation. Also ich mache mehr oder weniger so den kreativen Teil und Sebi kümmert sich hauptsächlich um Organisation und wohin die Reise geht und das Musikalische. Und dadurch, dass wir halt zusammen leben und zusammen sind. Du machst auch Musik, Schatz. Ich mache auch Musik, genau. Vermischt sich das so manchmal und vermischen sich unsere Visionen. Und einerseits ist es super positiv. Eine große Herausforderung ist auf jeden Fall, dass wir nicht immer dabei lachen können und die ganze Zeit Spaß haben können, was ich gerne hätte. Glaube ich. Aber es ist ein Blessing. Auf jeden Fall. Also ab und zu das halt vom privaten Leben und vom Business zu trennen, ist halt immer ein bisschen schwer, weil das halt einfach, das ist, wie man das Brot verdient in der Zeit jetzt so aktuell. Aber die Kernseite davon ist halt einfach immer auch dieses geile im Bett brainstormen und hey, guck mal, in 4 Wochen machen wir das oder hey, hast du Bock in 6 Monaten irgendeinen Künstler zu holen und dann haben wir da einen geilen Künstler auf einer Playlist gefunden und überlegen uns schon, hey komm, wie können wir den holen? Also das sind schon geile Momente. Und
auch sehr, was ich an unserer Beziehung sehr schätze, weil wir halt da recht offen mit den ganzen Sachen umgehen. Genau. Das heißt, ihr musstet keine Regeln aufstellen, dass ihr eure beruflichen Kompetenzen und euer Privatleben trennt, dass man sagt, okay, nach 20 Uhr reden wir aber nicht mehr über den Job oder am Wochenende schon gar nicht. Das sollten wir vielleicht mal. Es regt immer um 2 Uhr noch. Hey. Manchmal ist es tatsächlich so, wenn ich dann mit einem Auge noch bin und ihm noch eine Idee kommt oder umgekehrt, er liegt im Bett und ist schon so voll Knockout und dann kommt mir noch eine Idee. Das ist okay. Wir schlafen eine Nacht drüber und dann morgen nochmal. Das ist ja vor allem auch nicht immer Fun und gute Laune, so wie du gesagt hast, ne? Sondern manchmal knirscht es halt auch und geht es um irgendeinen Deal oder irgendwelche Verhandlungen oder ihr habt dann halt Unstimmigkeiten, du möchtest es anders machen als Seba oder die anderen aus dem Team haben irgendwie auch noch eine Meinung und dann nimmt man quasi den beruflichen Konflikt mit ins Privatleben, obwohl halt Samstag ist am Ende des Tages oder Sonntag. Das stimmt. Passiert euch das oder ist das so selten, dass man da jetzt keine Regel aufstellen müsste? Also am Ende des Tages sind wir beide selbstständig und irgendwie ist es so ein Fluss, also Arbeit und Leben und es ist irgendwie Lifestyle. es ist ein Lifestyle, genau. Das ist einfach ein Fühl ich auf jeden Fall. Ich stelle es mir halt nur wirklich herausfordernd vor, wenn man zusammen wohnt und alles zusammen macht, dass es dann so ein Organismus wird, der vielleicht auch eine eigene Dynamik entwickelt, die gerade, wenn es auch mal negativ ist, halt so dann Bezug nimmt auf alle Lebensbereiche plötzlich, ne? Das ist dann so spreadet. Aber ihr scheint mir das gut unter Kontrolle zu haben. Ja, auf jeden Fall. Also ich glaube, wir geben uns auch sehr viel Space. Also vor allem auch diese Bereiche, wie jetzt, dass die Hatice da auch ihr Atelier hat und da dann sich auch zurückziehen kann oder ich dann auch irgendwie mein Fußballteam habe. Das gibt halt dann auch nochmal diesen Moment, hey, einfach mal abzuschalten, was anderes zu machen. Vor allem, wo jetzt so viel mit diesem, jeder möchte irgendwer sein. Und das ist halt für uns dann auch dieser Space, mal wirklich abzuschalten. Einfach mal, sie geht in ihr Atelier, ich gehe vielleicht zum Fußballtraining, dann trifft man sich wieder, dann hat man da andere Erlebnisse und dann redet man auch gleich über andere Sachen. So. Das ist. Was meinst du damit? Jeder will irgendwas sein, was du eben gesagt hast? Ja, jetzt aktuell die Phase jetzt so vor allem München, ich weiß nicht, wie es in Berlin ist, aber ich glaube auch gleich, ist halt jetzt jeder, geht halt aktuell auf diese Bubble, irgendein Superstar, DJ, Eventmanager, whatever zu sein, aber das ist halt nicht mehr so mit diesem nachhaltigen Gedanken, das wirklich für die Culture zu machen, sondern eher nur für sich. Und das habe ich jetzt so ein bisschen die letzte Zeit gemerkt, deswegen habe ich mich jetzt auch sehr vom Events machen distanziert, also mache jetzt auch nicht alle 2 Monate eine Party, sondern schon gezielt einmal im Jahr 3 große Events und dann war es das auch so. Und immer außenrum mal so Kleinigkeiten. Was genau stört dich denn daran, sorry, dass ich unterbreche, dass die Leute es nicht für die Kultur machen, sondern eben aus persönlichen, finanziellen Zwecken, Ego-Zwecken, dass sie sich selber eine Marke aufbauen wollen und sagen, ja gut, Kultur ist ja auch ein sehr schwammiges Wort, ne? Kultur etwas zurückgeben kann man jetzt auch nicht wirklich messen, sondern sagen halt, okay, ich mache es halt für meinen eigenen Vorteil. Was Also, genau stört dich daran? An sich geht es halt eigentlich nur darum, dass man, wenn man die Sachen macht, dass man sie halt dann auch mit dem Gedanken hat, das nicht nur für sich per se zu machen, sondern wirklich für Leute. Vor allem, wenn man jetzt im Bereich Events ist, geht es um die Leute. Wenn ich jetzt irgendwie sage, okay, ich mache jetzt eine Party, ich hole jetzt den, dann würde ich nicht als humaner Mensch sagen, du zahlst jetzt für eine Party 60 €, sondern schau dann wirklich, dass es human ist, weil ich weiß, wie sich die eine Person fühlt, die auf meine Party kommt, die vielleicht jetzt Student ist, die jetzt vielleicht arbeitet und vielleicht jetzt nicht 60 € da lässt und sich vielleicht ein Champagner aufmacht, sondern Ach, München. nach München auf jeden Fall. So solche Sachen halt, dass man halt da auch schaut, wie sind meine Gegenüber, wie ist die Community, wie ist das Publikum und sich mehr mit dem beschäftigen, anstatt jetzt irgendwie seine Brand groß zu machen und so überteuerte Tickets zu verkaufen oder Eintritte, so. Das ist halt das, was mich ein bisschen per se stört. Aber die Leute feiern es, deswegen yes. Am Ende versucht ihr aber mit Cozy auch eure eigene Brand aufzubauen. Ich versuche es nur zu verstehen, inwiefern das anders ist als ein DJ
0815, weißt du, XY-DJ, der jetzt einfach für sich seine Karriere aufbauen möchte als alleinstehender Mensch. Im Gegensatz zu ihr wollt als Cozy ja auch eine Brand aufbauen mit euren Leuten. Wo der Unterschied genau ist, wo ihr den zieht. Ich glaube, es ist halt eher dieses gemeinschaftliche Wachsen durch auch negative Erlebnisse, aber auch positive, weil man sich ja dann immer neu entwickelt. Wenn du mit mehreren Leuten bist und auch mehrere Leute siehst, die halt dann auch Input in das geben können, was wir kreieren, dann hast du halt einfach viel mehr Perspektiven, kannst auch mal einen Gang zurückschalten und sagen, okay, hey, ich bin jetzt vielleicht 2 Jahre weg, komm wieder zurück mit irgendwas Neuem. Das machen ja auch einzelne Menschen so, DJs oder Content Creator, will ich jetzt mal sagen. Aber nicht auf diesen Drang, okay, ich verknüpfe das mit dem Leben und jetzt muss ich die ganze Zeit irgendwas kreieren. Das finde ich halt so in dieser Perspektive von mir aus. Siehst du es auch so, Aditya? Ich finde, du hast es voll gut auf den Punkt gebracht und würde noch ergänzen. Also ich denke, wenn ein Mensch wirklich nur an sich denkt und was er selber davon bekommt, ich glaube, das ist so der Kern allen Übels. So. Und bringt halt, wie gesagt, nichts Gutes. Also es fruchtet halt nichts Gutes danach. Genau, das Fruchten. Anstatt halt etwas mit einem Gedanken zu machen, was einen Mehrwert schaffen kann, nicht nur für einen selbst, sondern vielleicht für die Menschen um einen herum oder die Kulturen, Für wo die man Kids. herkommt, für die Kids, für die nächste Generation. Und deshalb ist es so wichtig, nicht nur an sich selber zu denken. Ich meine, natürlich ist Karriere eine Sache. Jeder hat irgendwo das Bedürfnis nach, Anerkennung. Aber wie gesagt, also ich glaube, das Wichtigste ist, mit welchem Impuls und mit welcher Intention man eine Sache macht. Ja, und dass man eben, wie ihr schon sagt, einen Mehrwert schafft für irgendwie andere Leute. Das heißt ja nicht, dass man den Kapitalismus komplett ad acta legen muss. Aber der Gedanke, woraus etwas geboren wird, Genau. Da stimme ich euch voll zu. Und das auch Sinn der Sache hier mit Hip-Hop lebt, dass wir eben auch Wissen vermitteln möchten, was vielleicht sonst nicht so einfach zugänglich ist und einfach aus dem Alltag auch von euch eure Vision raustragen, damit vielleicht andere Leute sich wieder motiviert fühlen, entweder mit euch in Kontakt zu treten oder auch was Eigenes zu starten in ihrer Stadt oder in ihrem Landkreis, wo auch immer. Das finde ich total inspirierend, dass ihr das macht. Übelst. Und es gibt auch echt viele Leute, die auch in München so viel Eigenes kreieren und aufbauen, was immer geil zu sehen ist, weil für uns ist nicht mal das Ziel, Cozy ist irgendwie die einzige coolste Brand in München, sondern Sind dann sie hast aber, du, oder? aber dann hast du 5 verschiedene coole Brands und am Ende des Tages machst du dann irgendwann ein geiles Festival mit allen zusammen so. Das ist halt so das Ziel, so, dass Leute auch eigene Sachen kreieren. Habt ihr nicht das Gefühl, ihr konkurriert dann mit den anderen? Nee, wir sind fresh. Es gibt keine Konkurrenz. Wenn, ist halt immer nur eine Zusammenarbeit. So für mich ist halt, der macht sein Ding, wir machen unser Ding. Wenn sich das zusammenfindet, wenn man da eine Synergie hat, was zusammen zu machen, dann let's go. So, es muss halt dann einfach nur menschlich stimmen, aber auch vom Hinterkopf aus. Ja. Hatice, du machst ja eher die kreativen Sachen hinter Cozy. Genau. Auf deinem Insta-Profil sieht man auch super viel selbstgemalte Kunst oder Kunst generell. Inwiefern hängt es dann für dich, Cozy, Kunst, Musik, alles zusammen? Also, das habe ich mich auch oft gefragt. Ich dachte, du sagst gerade, das habe ich mich noch nie gefragt. Das habe ich noch nie gefragt. Warum mache ich das eigentlich alles? Warum mache ich das? Nee, wie das Ganze für mich zusammenhängt, also irgendwo hat das Ganze mit Musik angefangen. Also ich bin mit 3 Schwestern aufgewachsen und eine Sache, die uns immer verbunden hat und zum Teil war das damals halt einfach MTV so. Und da haben wir Musik gehört und versucht, die Tänze nachzutanzen, die Musikvideos irgendwie auf eine Art und Weise nachzuspielen. Ohne TikTok. Genau. Die Zeit ohne TikTok. Die Zeit ohne TikTok. Aber man hat sich auch nicht immer da aufgenommen, sondern es war einfach so in dem Moment. Und ich glaube, das sind so die ersten Berührungen gekommen, wo ich die verschiedenen Bereiche irgendwie schon kombiniert habe. Also Musik und Kunst hängt viel mehr zusammen, als man eigentlich denkt. Ich meine, zu jedem
Album, zu jeder Single gibt es ein Cover oder ein Musikvideo auch. Und genau, ich glaube, durch diese ganze Kombination habe ich dann auch angefangen, erstmal Fotos zu machen. Also ich habe mit Fotografie angefangen, um gewisse Momente festzuhalten. Das ist auch oft dann während Musik entstanden, also während ich Musik gehört habe. Und mit der Zeit habe ich gemerkt, dass mir Malen einfach viel mehr Freiraum ermöglicht, gewisse Dinge festzuhalten, die es noch nicht gibt oder die gerade nur in meinem Kopf irgendwie so rumschweben und eine Geschichte zu erzählen. Und ich glaube, das machen alle Kunstformen auf eine Art und Weise. Du legst aber auch auf, ne? Genau. Wie kam das dann? Wurde das dann durch Seba inspiriert? Tatsächlich, oder hast du es parallel auch schon gemacht? Tatsächlich wurde das durch Seba inspiriert. Wir sind 2019 zusammengekommen und haben super viel Zeit miteinander verbracht. Und ich war offen für sein... Genau, dann war Corona. Ein Corona-Pärchen. Genau. Schön, dass ihr es geschafft habt. We made it. Und wir haben sehr viele Hobbys geteilt. Also ich war offen für seine Hobbys, er war offen für meine Hobbys. Und dann war es immer so, hey, komm, legen wir einfach zusammen auf. Und ich hatte eigentlich gar keine Ahnung. Aber er hat mich da so ein bisschen begleitet und mir alles gezeigt, wie was funktioniert. Und das haben wir halt quasi so als gemeinsames Hobby einfach gemacht. Und irgendwann war ich so, hey, ich glaube, ich mache mal meinen eigenen USB-Stick, meine eigene Playlist. Und inwiefern hat Hatice dich, Seba, mit ihren Hobbys inspiriert? Hast du vielleicht auch mit was angefangen oder zumindest was anders wahrgenommen in der Wertschätzung? Auf jeden Fall die Kunst, Bilder zu sehen in anderen Perspektiven. Das hat sie mir sehr mitgegeben, wie man Bilder beobachtet und auch selber einfach fühlen kann. Das habe ich dann per se ein bisschen mitgenommen. Und halt das in der Musik. Also das Geile ist halt einfach, wenn du Musik hast und dann hast du jemanden, mit dem du Musik teilen kannst, aber auch von der Musik bekommst, dann ist halt auch dieses Das stimmt. Hin und Her und dann, hey, du hast meine Tracks, und nee, das waren doch meine und das sind unsere Tracks. Aber nee, also in allen Bereichen auf jeden Fall. Wie ist jetzt der Sound von der Mucke, die ihr auflegt? Wie würdet ihr den beschreiben oder was sind das für Genres, die ihr dann mischt? Schon spezifisch jetzt Hip-Hop, House, R&B. Es ist eigentlich fast alles, abseits jetzt von Elektro. Obwohl jetzt ist schon ein bisschen mehr. Bisschen, ja, so bisschen Richtung Electronic House. Macht ihr dann so wilde Remixe von Hip-Hop-Tracks, dass ihr dann so EDM-Beats drunter legt? Aber auf cool? Ja, EDM nicht, aber so auf House und so, auf cool, lässig, so ja. Ist ja auch gerade angesagt. Macht ihr das, weil es angesagt ist oder weil ihr das auch fühlt? Boah, ich sag ehrlich, ich habe vor 2017 schon damit angefangen. Habe jetzt auch letztens wieder mal reingehört und es hört sich so crazy geil an. Lass mal droppen. Einfach wieder nehmen. Aber auch bei dem, wie wir unsere Musik gestalten, es soll halt eigentlich so eine geile Experience sein für die Gäste, für die Leute, die kommen. Dass, hey, ich habe den geilen Track schon mal gehört, ich hört und dann höre ich nochmal House und ich bin eigentlich House-Fan. Und jetzt Hip-Hop, Trap, jetzt Travis Scott einmal und dann wieder auf House. Soll eigentlich so eine übelst geile Achterbahn an Sound sein, was wir bei Cozy versuchen immer zu repräsentieren. Und ich glaube, für das wir auch eigentlich bekannt sind, dass eigentlich immer geiler Sound ist. Ja, Mann. Ich habe gerade bei den Partys, auch wenn ich Sachen veranstalte oder ich mit Agenturen spreche oder Brands, ist es weniger gefragt, jetzt wir wollen einen Hip-Hop-DJ, sondern wir wollen so jemanden, der Hip-Hop und House kombiniert und dann auch ein bisschen Pop mit reinmischt und so. Und ich habe das Gefühl, dass diese reinen Genres wie früher, von wegen man will halt einen Hip-Hop-DJ oder einen Techno-DJ, dass man das halt mergen möchte mittlerweile und da passt ihr ja dann ganz gut rein. Ist das eine Entwicklung, frage ich mich persönlich immer. Also klar, ihr fühlt es, weil sonst würdet ihr es nicht machen, ihr kuratiert ja die Musik. Aber ist es auch so ein bisschen, dass es halt gerade gefragt ist von den Auftraggebern? Tatsächlich nicht. Ich kann mich erinnern, also wirklich vor allem Corona-Zeit, wo wir super viel hobbymäßig aufgelegt haben. Wir haben die wildesten Sachen gespielt und vielleicht auch Dinge, die eigentlich gar nicht gepasst haben. Aber für uns war das einfach so, Alter, das ist geil. Und das spielen wir jetzt. Und
unser USB-Stick, unsere Playlisten waren immer gemixt, also wirklich von House, Hip-Hop, R&B. Und deswegen finde ich auch diese Entwicklung voll schön, dass es sich jetzt, also dass Menschen offener für diese Genres, für diese Genres und diesen Mix so. sind. Ja, man, 2018, 19, so, da waren die Menschen noch eher so, hey, ich brauche Travis Scott Goosebumps und ich brauche jetzt. Das ist aber ein guter Track. Das stimmt. 100%. Und da war ich halt in der Zeit, wo ich halt dann auch Edits von den Tracks gezockt habe, von Jero Vandal oder Elvis Green und so ein Stuff. Da haben es die Leute noch nicht gefühlt. Aber ich glaube, jetzt sind die alle echt, wollen es eigentlich schon ab und zu. Also ich weiß jetzt nicht, ob es die Agenturen wollen, aber so die Fans und Zuschauer brauchen es schon. So ein Mix zwischen allen Genres, damit einfach jeder auch ein bisschen was hat von dieser Wundertüte, die es bei Cozy gibt. Ja. Das heißt, ihr beide legt auch auf, zusätzlich, dass ihr so ein bisschen die Gründerinnen oder so die Day Oneer von Cozy sind. Wen habt ihr denn noch so in eurem Team? Also, wen wir noch in unserem Team haben, Bisona. Sie ist auch für die Website zuständig. Also Shoutout nochmal an der Stelle. Yes, die Website ist unglaublich geworden. Fire. Was quasi so eine Collage und Zusammenfassung ist von dem, was wir bisher gemacht haben. Und hilft beim Grafikbereich und also vor allem im kreativen Team mit. Genau. Dann gibt es einmal den Dani. Der lebt sogar tatsächlich hier in Berlin jetzt seit 2 Jahren. Der von München nach Berlin hergezogen ist. Der macht halt alle unsere Videosachen und Cuts. Und mit dem haben wir auch das A$AP Ant Musikvideo gemacht. Also an alle Agenturen, Brands, bitte arbeitet mit ihm zusammen. Yes. Der macht das schon. Wir packen den Link in die Shownotes. Yes. Also Dani Neckbreaker on Instagram ist wirklich einer der stärksten Videografen, mit denen ich bis jetzt zusammengearbeitet habe. Auch zusätzlich der Marcel, der ist auch im Team, auch ein Videograf, mit dem wir jetzt aktuell das I Am Cozy Projekt machen. Was ist das? Vielleicht magst du was dazu sagen? I Am Cozy ist tatsächlich ein Kurzfilmprojekt, so eine Kurzfilmserie, die wir gestartet haben, um etwas Positives in der Welt zu bewirken. Und ich weiß, es ist immer so ein sehr traumhafter Gedanke, man will die Welt verändern. Klingt wie bei so einer Misswahl, weißt du, wenn man so gefragt wird, und was sind deine Ziele? Weltfrieden? Ich will die Welt verändern. Nee, aber damit irgendwie gewisse Themen und Geschichten visuell zu erzählen. Also ich meine, Kurzfilme sind so, glaube ich, das Tool, das so viele verschiedene Kunstformen beinhalten kann und was irgendwie auch Cozy und uns privat, persönlich auch ausmacht. Diese Vermischung von so vielen verschiedenen Kunstformen. Und da ist der Gedanke während Corona tatsächlich auch entstanden, zu sagen, hey, wie können wir zu den Menschen kommunizieren? Wie können wir zusammenkommen, ohne physisch zusammenzukommen? Wie können wir Geschichten erzählen und eine Message, die irgendwie ein bisschen deeper geht, an Leute bringen? Und so haben wir dann das Projekt I Am Cozy gegründet, was auch der Name schon sagt, I am cozy, like Jeder ist cozy. Jeder ist cozy, jeder kann cozy sein und es ist wie so eine Affirmation zu sagen, okay, I am cozy und du kannst auch cozy sein. Genau, und auf den Punkt gebracht, vermischen wir einfach die verschiedenen Tools, die wir haben, um die eine oder andere Story, die wir im Alltag erleben, vor allem auch in München erleben, auf die eine oder andere Art und Weise besser zu kanalisieren. Genau. Wenn man euch so zuhört mit den Partys, eurem Online-Auftritt, I Am Cozy, ihr habt ja in den letzten gar nicht mal so 4 Jahren, 4 Jahren circa, 4, 5 Jahren, ja wirklich einen eigenen Cozy-Kosmos erschaffen. Mit wirklich, ihr macht ja, ich frage mich, was ihr nicht macht. Wieso ist es denn so wichtig, dass es diesen Kosmos gibt und nicht nur, okay, wir machen halt Partys, komm vorbei? Ich glaube, das ist sogar dieser Bereich, was unser Team ausmacht, weil einfach verschiedene Charaktere am Start sind. Jetzt auch noch Simon vom Team, der auch angefangen hat, jetzt redaktionsmäßig zu schreiben, Artikel zu verfassen. Und das hat uns halt ein bisschen auch dazu gebracht, mehrere Sachen zu machen. Also abseits von Party ist halt das auch irgendwann langweilig. So, das war halt auch das war halt langweilig und dann wollten wir halt jetzt auch uns in anderen Bereichen mal ein bisschen reintasten. Was genau ist denn daran langweilig? Weil für viele ist ja Partys machen so
das Nonplusultra, so ich will meine eigene Musik spielen und ich will meine eigenen Künstler buchen und dann kommen alle meine Friends und dann machen wir richtig Party. Also was genau findet ihr denn an dem Aspekt irgendwann langweilig? Ich glaube, diese Langeweile ist eher dieses Anstrengende, ist ja auch mega anstrengend, die Events auf die Beine zu stellen, diese Vorarbeit, diese Nacharbeit. Und mit der Zeit bist du halt dann auch mal sehr schnell gelangweilt von Sachen. Wenn du es jetzt so hintereinander die ganze Zeit machst, dann und dann hast du auch nicht mehr diese Freiheit und diese Kreativität, irgendwie mit einem geilen Gefühl in deiner Party zu sein, weil du einfach was Neues brauchst, weil du einfach auch andere Perspektiven, andere Menschen sehen möchtest. Und das war halt, glaube ich, auch für uns dann sehr wichtig, in andere Bereiche zu gehen, jetzt auch in diesen Kurzfilmbereich, auch mal über Sachen zu schreiben, über Artisten zu berichten, damit Leute auch einfach in dieses Bewusstsein kommen, hey, es gibt neue Musik, hey, wir sind das Portal dafür, und halt auch diese Stimme zu sein für junge Leute, die halt jetzt nicht wissen, wo irgendwie neue Musik gibt. Deswegen war das jetzt mit der Langeweile auch etwas, wo wir dann angefangen haben, neuen Drive für die Events zu bekommen, weil du dann neue Musik gepublished hast auf Instagram. Dann siehst du, hey, die Leute feiern das, dann hast du auch wieder direkt Bock in den Clubs diese Musik zu zocken. Genau. Wir haben ja vorhin gesagt, dass du, Seba, das Ganze gegründet hast. Dann kam Hatice mehr oder weniger dazu und hat das Creative gemacht. Dann ist es immer weiter gewachsen. Aber wie habt ihr denn, mal ganz pragmatisch gefragt, Cozy gegründet? Also was für Schritte sind dann gekommen, um wirklich zu sagen, wir haben jetzt hier Cozy gemacht? Ja, eigentlich voll wild. Wir haben eine Hausparty geschmissen. Das war, glaube ich, eine der wildesten Hauspartys in ganz München. Da kam sogar ein Polizeieinsatz. Na klar, so München ohne Polizeieinsatz? Ist so. Aber wirklich Polizisten mit Schild, mit Kopf. Schild? Alles, das war echt Project X. Weil es so laut war oder weil es nicht angemeldet war? Das Haus wurde abgerissen und der Besitzer dieses Hauses hat mich angeschrieben und gemeint so, hey, komm, hast Bock aufzulegen? Und in der Zeit kann ich halt viele Leute in München. Und dann habe ich halt viele Leute eingeladen und die haben Leute auch eingeladen und dann war irgendwann dieses Haus mega voll und dann waren Leute da, die auch reinkommen wollten und dann haben die irgendwie angefangen zu pöbeln. Nachbarn wurden aufgeweckt und dann kam ich irgendwann leicht auf diesen Geschmack, oh, dieses Ragen, dieses Moshpits, okay, das ist geil. Und dann war ich DJ eine Zeit lang und dann habe ich halt angefangen, selber Events zu machen, weil ich auch nicht mehr Lust hatte, irgendwie abhängig von diesen Bookings von Veranstaltern zu sein, die dich jetzt nur buchen. Und da habe ich halt recht schnell angefangen, irgendwie meine eigenen Partys zu machen. Und dann hat sich das mit einem Kollektiv gebildet. Genau. Aber ihr seid alle selbstständig und habt noch keine GbR, GmbH oder Bis andere jetzt noch Gesellschaftsformen. nicht. Aber wir wollen es nächstes Jahr oder dieses Jahr sogar noch machen. Dass es dann wirklich eine GbR, eine e.V. oder irgendwas ist, wo dann auch wirklich mehr Leute mit am Start sind in verschiedenen Bereichen. Genau. Macht ja auch total Sinn, auch für den Auftritt nach außen. Ne? Wie habt ihr euch denn aber das ganze Know-how raufgeschafft? Weil ich meine, eine Party, hast du schon gesagt, Seba, ist auch viel Vorarbeit, Nacharbeit. Da geht es auch oft um Sicherheit von den Leuten, dass man das auch sicherstellt. GEMA, Bookings, Gagen verhandeln, was zahlt man denen überhaupt? Ja. Bla bla bla. So, das ist ja Know-how, was man sich irgendwie raufschaffen muss. Wo kam das denn her? Ich glaube, sehr viel aus eigener Erfahrung. Also einfach dieses, okay, ich springe ins kalte Wasser und ich mache. Okay, wie viel Gage willst du? 400? Wie viel Gage willst du? Ist so, man fängt so an und sagt, hey, wie viel Gage? 400? Und dann hast du beim anderen Veranstalter, hey, ich habe den 200. Okay. Machst du halt so weiter und dann weißt du halt, okay, skalierst du, okay, nächstes Mal ein bisschen weniger, vor allem mit den Ausgaben etc. Also es war viel auf Eigenmut, Remix, einfach probiert und aus den Erfahrungen gelernt, schnell gelernt und dann, Wie habt ihr dann Künstler bzw. DJs ausgesucht, die bei euch gespielt haben? Waren das immer Leute aus eurem Kollektiv oder auch mal externe? Also am Anfang sehr viele Leute aus unserem Kollektiv, auch an meinen Bruder Ali Atari, mit dem hab ich halt immer Back-to-Back gezockt. Der hat mir dann auch ein bisschen dieses Harmonic Mixing beigebracht.
Das ist Harmonic Mixing. Harmonic Mixing ist harmonierte Musik miteinander zu kombinieren, die miteinander passt. Macht das nicht eine KI? Heutzutage schon. Aber davor gibt es ja immer diese Keys. Also jeder Track hat ja verschiedene Keys und dann weißt du ja, okay, das ist dieser Key, ein Key davor oder ein Key darunter. Und dann kannst du halt die Tracks so in einer Art Achterbahn vermischen. Das hat der liebe Atari mir beigebracht. Und da haben wir eigentlich recht oft viele Partys zusammen gespielt, was die ganze Community mega cool gefeiert hat. Und dann kam es halt irgendwann auch zu diesem, hey, die DJs sind cool, man geht selber auf ein paar Events, hört sich ein paar DJs an. Und dann kam es auch mit den Bookings, man hat größere Künstler, DJs gesehen, die man gerne holen wollte oder mit denen man gerne zusammen auch einfach auflegen wollte. Und so hat sich das halt dann mit den Bookings auch entwickelt, so. Genau. Und wie stellt ihr sicher, dass eure Partys ein Safe Space sind für eure Community? Oder ist es einfach God-given und ihr müsst gar nichts dafür machen? Also einerseits ist es so, dass wirklich sehr viele, also es ist bisher noch nie irgendwas auf den Partys vorgefallen, was wirklich sehr, sehr schön ist. Einmal. Oder? Einmal wurde Glas aus einem zweiköpfigen Haus rausgeschmissen. Okay. Hat aber niemanden getroffen. Ja. Aber die Leute haben angefangen, Gläser aus den Balkon zu schmeißen. Weil? Rage. Alkohol. Man ist jung, man probiert Sachen aus. Auch mal dieses zu viele Leute. Also das war auch etwas, was jetzt sehr am Anfang war, dieses Einlassstopp und dann hast du doch noch mehr Leute reingelassen. Mhm. Genau. Da kann so eine Stimmung auch sehr schnell kippen, wenn es zu voll ist und man das Gefühl hat, so, oh shit, jetzt Panik. Voll, das ist halt das. Und wenn du dich auch nicht mehr bewegen kannst oder tanzen kannst, dann... Ja, auch gerade wenn du auch Alkohol getrunken hast, etc., dann sieht man ja auch ein bisschen verzerrt. Und wenn dann der eigene Space nicht mehr gegeben ist, das kann wirklich kippen. Deswegen Einlassstopp is a thing. Da sollte man drauf achten. That's true. Werbung. Merch machen klingt ja immer so leicht, kann ja aber total leicht überfordern. Das richtige Design, der richtige Shirt-Rohling, welcher Merch ergibt überhaupt Sinn, in welcher Stückzahl, wo lasse ich das produzieren und veredeln und. Wenn dir jetzt schon der Kopf raucht, habe ich einen Vorschlag für dich. Spreadshop bietet dir persönliche Beratung und Print on Demand. Shop eröffnen, Produkte anlegen und los geht's. Das Ganze ist für dich komplett kostenlos und du verdienst ab dem ersten Verkauf. Details findet ihr unter spreadshop.de und das Team steht dir mit echten Menschen gerne mit Rat und Tat zur Seite. Ich verlinke dir das auch gerne nochmal in den Shownotes. Also das geht raus an alle aufstrebenden Musikschaffenden, Labels und Managements dieser Welt. Schaut auf der Webseite mal vorbei und überzeugt euch selbst. Werbung Ende. Ihr seid ja auch mit dem ASAP-Mob in Kontakt und vor allem ASAP 12 sowie ASAP And tauchen bei euch ja auch auf der Website auf, beziehungsweise habt ihr auch schon Veranstaltungen und Talks mit denen gemacht. Wie zur Hölle kam das? Gute Frage. Auch Remix, Leute, die ihn holen wollten, die es dann doch nicht geschafft haben, ihn zu holen. Dann hat man sich mit den Leuten in Verbindung gesetzt, geschaut, dass man es vielleicht zusammen unter den Hut bekommt, gemeinsam dann irgendwie das Investment hinschafft. Auch in diesen Situationen hat man dann Realness oder Fakeness gesehen bei manchen Menschen, mit denen man das zusammen machen wollte. Inwiefern? Was haben die für Moves gemacht? Ob es jetzt heißt, hey, okay, ich übernehme jetzt die Gage von dem und dann hast du die Gage übernommen, dann hieß es, hey, wir haben das Event alleine gemacht oder irgendwelche ganzen Sachen. Oder halt, was ist da jetzt noch einmal passiert, mit der einen gewissen Person war das eigentlich eine Kollabo und dann ist er sogar zu ASAP And gegangen und hat sich dann hingeschmückt und hey, das ist eigentlich meine Party. Also solche komischen Sachen, wo halt dann einfach immer die Realness gewinnt. Wenn du ein ehrlicher Mensch bist, wenn du keinen Hintergedanken hast, dann kannst du lästig hingehen und dann sehen es auch solche Leute wie jetzt ein ASAP And, wer ist real oder wer spielt mit dir. Aber wie ist der Weg wirklich von, die sehen euch aus München, ihr seid ein kleines Kollektiv, niemand weiß, wer ihr seid, ne? Ihr fragt da irgendwie so auf Seite an. Also wie kommt da wirklich, dass sie nicht einfach sagen, ja, E-Mail ist im Spam oder ja, juckt mich nicht, ist viel zu klein, viel zu cozy, ich spiele lieber Splash.
Ich glaube, es war schon sehr viel Interaktion, also sehr viel rumgeschrieben, telefoniert auch mit dem Manager von A$AP and Shoutout Unplug. Yes. War geil. Also einfach New York und Harlem, die Jungs da, diese Realness ist genau das, was eigentlich Cozy ausmacht. Dieses Workaholic, Hustler, du willst raus, du willst was machen, du kannst aus deiner eigenen Hut nicht unbedingt immer raus. Deswegen nimmst du das, was geht. Und ich glaube, in diesem Moment und in diesem Zeitpunkt hatten wir einfach Jackpot, dass wir da mit A$AP and in dem richtigen Moment geschrieben haben. Er jetzt gerade auch aktuell dann in der Zeit sein neues Mixtape rausgebracht hat, Little Black Jean Jacket, genau 3. Und das wollte er halt geil in Europa promoten. Und da habe ich auch zu ihm gesagt, hey, wir haben eine geile Community an freshen Leuten. Und ich würde dich gerne in dieser Community platzieren, damit du einfach auch einen Mehrwert hast. Und das hat er halt dann auch geil angenommen. Dann hatten wir auch ein 2-tägiges Event mit ihm, mit Interview, mit Pop-Up-Event, wo er dann auch seine eigenen Klamotten verkauft hat, was die Leute auch komplett zerrissen haben, also komplett alles gekauft haben, was er hatte. Habt ihr noch Shirts? Yes, auf jeden Fall. Und sogar an. Oh, okay, alle, die jetzt das Video gucken. Represent. Seba zeigt es in die Kamera. Das ist von A$AP 12V, von der... OMG, ja klar. Yes. A$AP 12, last year been broke. Ja, dann Yes. schicke ich euch meine Last year, Adresse, dann freue ich mich über eine L. So. Gerne. Können wir gerne machen. Ist denn der Gedanke hinter, also A$AP ist ja offensichtlich auch ein Kollektiv. Hattet ihr da das Gefühl, ihr habt da eher so einen Fuß in der Tür, weil ihr auch ein Kollektiv seid, dass ihr auch die so ein bisschen angefragt habt? Oder seid ihr Fan? Also warum jetzt die A$AP-Crew und nicht Drake? Schon weil Fan. Weil einfach A$AP Rocky, A$AP Ferg, 12V, Ja, alle. geisteskrank, ne? Sind wir uns alle einig. Ist so. Und das, was die unglaublich. gemeinsam geschaffen haben, vor allem auch, was ich sehr an den A$AP Mob respektiere, ist einfach diese Kreativität und Freiheit, dass jeder einfach das machen kann, ohne dass er jetzt A$AP Mob immer zusammen ist, sondern jeder macht sein eigenes Ding und dann kommen sie zusammen und droppen dann vielleicht das nächste Tape oder machen dann die nächste Single. Aber auch dieses im Fashion Game, die haben halt immer Trends gesetzt, so aber voll auf simple, nicht viel A, O, B, C, sondern sie haben es gemacht, bam, und die waren die freshesten so. Und das ist auch das, wo wir uns ein bisschen die Scheibe abgeschnitten haben. Wir gehen auch mit dieser Mentalität hin, dass wir wissen, was wir können, was wir machen. Und deswegen sind wir auch sehr große Fans von A$AP Mob. Ja. Die machen aber alle nur Mucke. Also klar, Fashion auch, ne? Aber sind die auch so visuell aufgestellt wie ihr? Auf jeden Okay, Fall. weil ich weiß, Also ich bin da schon lange nicht mehr so krass im Dingen. Und mein Knowledge ist eher von vor Corona irgendwann. Was habe ich verpasst beim A$AP Mob? Also ich finde, das, was Sebi schon angeschnitten hatte, dass jeder von der Mob quasi sein eigenes Ding ein bisschen macht, aber auch immer wieder zusammenkommen, ist halt eine riesige Inspiration, weil zum Beispiel A$AP and hat seine eigene Brand Merino Infantry und seine Inspiration kommt da vor allem vom Street-Style, vom Skateboarding und was ich zum Beispiel ästhetisch und auch bedeutungsvoll richtig krass finde, ist, dass er irgendwelchen Skateboardern dann seine T-Shirts gibt und mit so einer alten VHS-Kamera das aufnimmt. Und es ist dann schon so quasi wie so eine Kampagne. Different. Aber es ist halt einfach real, weil du gibst einfach irgendwelchen Leuten ein T-Shirt und die freuen sich drüber und scoutet die auch so ein bisschen über sein Merino Infantry TV. Oder auch A$AP 12V mit seiner Brand Last Year Being Broke oder First Year Being Revolutionary. Also alleine dieser Name hat halt so viel Bedeutung und das ist auch das, was Cozy so inspiriert, Dinge mit Bedeutung zu machen. Ja, Mann. Um dann halt dann auch die Größten wie A$AP Rocky tragen dann auch die Klamotten von A$AP and repräsentieren sie auf coolen Musikvideos. Also es ist einfach so eine kleine Infrastruktur. Jeder ist halt ein Hustler für sich, aber am Ende sind die alle Friends, Family. Und das finde ich übelst crazy einfach. Das ist größte Inspiration und auch Ziel, A$AP Rocky bald hier in Germany zu haben und auch mit ihm
Und Riri. Und Riri, 100% Riri. Ja. Auch mit ihr einfach hier auf dem Tisch zu sitzen und auch mal zu sprechen, weil so viel von diesen 2 Artisten jetzt auch gelernt in den letzten Zeiten, was es bedeutet, diesen Hasse, was es bedeutet, diese Fakeness in dem Game, weil es ist eigentlich am Ende des Tages ein Spiel, was man in der Branche macht, im Event und alles und wie man sich verkauft, wie man sich nicht verkauft. Und da habe ich einfach sehr viel von den Jungs gelernt, also vor allem von A$AP Ant, unser großer Onkel. Yes. Big Ang. Auch die Nachhaltigkeit, ne? Das ist halt nicht so ein One-Year-Hype, wir machen mal einen auf Friends Yes. und bauen hier uns was auf, cashen ab und dann schau. Sondern ne, die sind ja über, weiß ich, wie viele Jahre schon unterwegs, ne? 12, 13 Jahre. Crazy. Und das ist halt das Krasse an denen, zum Beispiel Shoutout an Yams. an Yams, genau, der das Yams. alles so zusammengebracht hat. Was halt auch krass ist an A$AP Rocky mit seinem Org. Er gibt halt da quasi auch so vielen verschiedenen kreativen Leuten die Möglichkeit, irgendwie Musikvideos zu machen oder Fotoshootings oder irgendwelche Projekte, die dann so kreativ on the next level sind. Also wirklich einfach Org mal googeln. Und AWGE. genau. Und da kommen auch immer also das, was auch bei A$AP Mob crazy ist, die haben immer diesen Taste auf, wer ist die nächste Wave danach. Dexter Navy zum Beispiel war das ja und jetzt auch unglaublich etabliert. Übelst. Ich finde es so schön, mit welcher Leidenschaft ihr darüber sprecht, weil man merkt richtig, dass ihr da richtig tief drin seid in diesem Kosmos. Richtig Ja, Mann. studiert. Lieben wir. Ist es denn auch euer Ziel, international stattzufinden oder eben eher internationale Stars nach Deutschland zu holen oder nach Europa zu holen? Also auf jeden Fall auch international. Der Hauptfokus, was wir gerade haben, ist es erstmal internationale Leute nach München zu holen und es mit den lokalen Artisten zu verknüpfen und schauen, was daraus fruchten kann. Aber auch auf jeden Fall Cozy ist ein internationales Kollektiv. Wir haben zum Beispiel auch unsere Freunde in Paris, Lori und Torren, Shoutout, die uns auch oft unterstützt haben. Wir haben mal ein gemeinsames Event organisiert. Sie legen ab und zu bei uns auf. Und die Sprache, mit der wir quasi auch auf Social Media unterwegs sind oder auch über die Website, ist ja Englisch. Also wir kommunizieren seit Anfang an auf Englisch, um einfach eine breitere Masse und wirklich international zu Leuten zu sprechen. Und es fruchtet. Also es sind sehr viele DJs und auch Artisten, die uns immer anschreiben und sagen, hey, bring uns mal nach München und da, komm, wann machen wir was zusammen? Das ist doch das Geilste, Übelst. dass ihr nicht erstmal erklären müsst, worum es geht, sondern dass die euch sehen, euch einen Vertrauensvorschuss geben und sagen, hey, ich vertraue euch, dass ihr die Scheiße rockt. Das und stimmt. dass ihr denen vor allem auch eine Plattform gibt, gerade auch in München oder Deutschland generell, mal stattzufinden in einer coolen Community. Also aus der Community für die Community. Ihr findet ja da auch statt. Ihr lebt ja das, was ihr macht. Ne? Ihr setzt euch ja nicht drauf und sagt, so, wir machen jetzt mal ein DJ-Kollektiv, wir machen jetzt hier Hip-Hop und ein bisschen Kultur und ein bisschen Diverse und Dings. Sondern ihr lebt das ja, ne? Also es gibt ja viele, die sich diesen Schuh anziehen wollen und sagen, oh, ich will in dieser Community stattfinden. Und da geht jetzt auch ein Seitenhieb raus an die Brands. Da hatte ich auch noch ein kleines Piece vorbereitet, was, vielleicht machen wir das jetzt einfach schon, dass bei all der Liebe, die ihr für Cozy ja habt und für die Kultur, aber wie Seba so schön sagt, ihr müsst die Brötchen bezahlen. Das heißt, man kommt gerade bei DJ-Gigs oder generell bei Projekten, die man irgendwie finanziert haben möchte, nicht um Brand-Money herum. Das heißt, ihr müsst da ja auch eine gewisse... Da setze ich mich mal richtig hin. So, gerade hinsetzen, jetzt kommt das Spicy. Nein, so ist gar nicht gemeint, aber Brands haben ja eine gewisse Brand-CI, Brand-Fit, wollen eine bestimmte Zielgruppe erreichen, eine gewisse Community und sagen dann, ich erreiche die Community nicht, ich bin vielleicht nicht so diverse oder nicht so in der Kultur drin. Das heißt, ich gehe jetzt zu Cozy und kaufe mir die Community ein und zack, Problem gelöst. Ist es was euch begegnet? Auf jeden Fall. 100%.
Und wie, also weil ich, das war jetzt gar nicht so eine self-fulfilling Prophecy-Frage, aber ich meine, ich bin clearly weiß, ne? Und ich krieg's dann mit, dass Leute halt auch sagen, okay, wir wollen aber ein diverses Netzwerk und wir wollen nicht die weißen Kids, sondern wir wollen halt das, was wirklich die Gesellschaft auch widerspiegelt, was halt auch cool aussieht, was woke aussieht. We want all of that. Fühlt man dann, das ist ja für viele einfach nur so check, okay, das wollen wir alles haben. Das, ja. Fühlt ihr euch da ausgenutzt manchmal auch? Auf jeden Fall. Also es fühlt sich schon, also wie du schon gesagt hast, manche versuchen wirklich die Kultur zu kaufen, aber am Ende des Tages fühlt man dann, dass es fake ist. So, weißt du, wie ich meine? Deswegen, wir hatten auch mal 1, 2 Anfragen von gewissen Brands, die auch wirklich sehr, sehr groß sind, weil die quasi auch, wo wir das Gefühl hatten, dass die quasi die Kultur kaufen wollten und sagen, okay, Money, das und das, wir wollen die BPOC-Leute, diese farbige Leute, das soll sein, das soll so sein und das fühlt sich von uns, also von unserer Seite auch so unecht und unreal und einfach nur eine Simulation. So moderne Kolonialisation sozusagen. Wow. Ja, gut gesagt. Also ist natürlich sehr, sehr spitz formuliert, ne? Ja, aber ich bin da bei dir. Aber wie geht ihr denn damit um? Also wenn ihr irgendwie merkt, das hat ein Geschmäckle, ne, klar, Brand-Koops haben immer ein bisschen, ne, muss man immer gucken, dass man irgendwie den richtigen Ton trifft, wenn man da auch mit seiner Brand, wie ihr mit Cozy, reingeht, dass das auch für euch einen Mehrwert hat, wenn ihr mit Brand XY in Verbindung gebracht werdet. Aber wie selektiert ihr, wer will sich wirklich fake in die Community einkaufen und will da einfach Geld draufschmeißen, damit er ein cooles Insta-Piece hat am Ende oder ein cooles Kampagnenvideo oder eben der meint's ernst? Also eine Sache, wo wir das direkt merken, ist, wenn die Brand quasi nicht nur das kaufen will, sondern wirklich auch investiert. Und zwar in die Infrastruktur, weil wir sind ein kreatives Kollektiv und wir kennen super viele kreative Leute aus München. Und es gibt unglaublich viele kreative Leute in München. Und wenn da eine Brand hinkommt und sagt, wow, ihr kennt euch da aus, ihr wisst, was da abgeht in eurer Szene, wir möchten wirklich in diese Infrastruktur investieren, sodass auch das fruchten kann und aufblühen kann und nicht nur, ihr kriegt ein Banner und Lichtlogo und Drinks und macht sie Party und bitte markieren. Und noch Fotografen, Bilder brauchen wir auch. So. Genau. Habt ihr da ein Beispiel, wenn ihr sagt, in die Infrastruktur investieren? Also ihr sagt ja auch auf eurer Website, dass ihr mit Brands wie Jägermeister, Havana Club, darüber haben wir uns ja auch kennengelernt, über ein Projekt von Mini. Das stimmt. Dass ihr mit denen zusammenarbeitet. Was waren denn so Cases, wo ihr sagt, die haben, also vielleicht auch von den 3 genannten Brands, weil ihr mit denen auch offen kommuniziert, dass genau die Projekte so spannend waren, weil sie in eure Infrastruktur investiert haben und euch als Partner verstanden haben und nicht einfach nur, ich buche euch und dann macht mal. Ich glaube als allererstes einfach diese Ehrlichkeit und auch diese Langfristigkeit, die man dann auch in dieser Infrastruktur sieht, weil man dann einfach langfristig an Projekte arbeitet, aber auch ehrlich daran glaubt, sie dann mit uns aufzubauen. Das finde ich halt sehr wichtig, wenn man sagt, hey, wir wollen investieren, wir wollen mit euch zusammenarbeiten, wollen mit euch vielleicht 2, 3 Jahre schauen, was möglich ist, was sind eure Perspektiven, weil wir da auch immer recht offen sind, den Brands zu helfen, aber die Brands müssen uns ja auch helfen, wie wir das konstant aufbauen können, dass natürlich auch alle Leute, die mit Teil sind, bezahlt werden können. Und ich glaube, es ist echt wichtig, dass man ehrliche Gespräche hat. Also vor allem ehrliche Gespräche, weil meistens kommt mir das immer sehr vor, dass in diesen ganzen Meetings, wo man dann sitzt und auch seine ganze Zeit verschwendet, es keine Ehrlichkeit gibt. So, Amen, Bruder. Ist so. Wirklich. Amen. Ist so, weil... Das could have been an E-Mail. So true. So true. So, das ist halt dieser erste Key, einfach diese Ehrlichkeit. Man sieht sich als Mensch und nicht als nur Brand oder als diese eine Person, die das cool macht. Wie laufen denn dann so, wenn du merkst, es ist nicht ganz ehrlich und es ist nicht ganz auf Augenhöhe, wie sprecht ihr das an? Also wie adressiert ihr das? Also um ehrlich zu sein, musste man auch erstmal
lernen daraus, früh Nein zu sagen, früh, auch wenn es jetzt irgendeine Summe ist, wo du sagst, oh, okay, geil, das ist eine coole Summe, mit der einfach Nein zu sagen. Um erstmal eine klare Linie zu setzen, okay, hier nicht, wir spielen nicht mit unserer Brand, wir auch nicht mit unserer Person, sondern nein, oder was sind die Möglichkeiten, die wir alle gemeinsam kreieren können, um langfristig daraus irgendwas Geiles zu schaffen. Das ist das Allererste. Und das Allerzweiteste ist halt so, diese Transparenz zu haben, ehrlich zu sein, weil wenn ich jetzt zu 3 verschiedenen Kollektiven hingehe, denen ein Angebot schicke, dem ein Angebot schicke und der nächstbeste nimmt es an, ist halt auch keine Transparenz zwischen den Kollektiven, die man halt anspricht. Deswegen finde ich, diese Punkte ist immer sehr wichtig, Ehrlichkeit und Transparenz, dass man uns auch versteht, also besser die Kollektive versteht, wo wollen die wirklich hin? Können wir dort auch mit unterstützen? Ist es auch dieser Weg, den wir in den nächsten 3, 4, 5 Jahren machen wollen, um dann auch klare Seiten von der Brand aus zu sagen, hey, nein, das klappt doch nicht, fertig. Also nicht nur von uns nein, sondern auch von den Brands, okay, das klappt nicht, fertig. Aber es gibt meistens, schreibt man dann auch einen E-Mail-Verkehr, man hat diese Projekte, man hat dieses Event, man schreibt hin und her und dann kommt keine Antwort mehr. Und dann ist es okay, die Zeit wurde verschwendet, dafür müsste man eigentlich auch bezahlt werden, aber ist halt jetzt so. Ja. Und da habe ich und Hatice einfach sehr oft gelernt, so Nein zu sagen, also vor allem dieses Jahr sehr oft Nein zu sagen, weil ich glaube, es ist wichtig, um sich selber auch immer treu zu bleiben, damit auch so eine Brand authentisch und original bleibt. Weil wenn ich jetzt sage, okay, mit Cozy, wir machen das und wir sind bei jeder Brand zu sehen und bei jedem Werbespot, irgendwann ist es so langweilig, irgendwann weiß jeder auch schon, okay, dieses Gesicht, dieses Logo, diese Person kommt dorthin. Ihr verwässert halt eure Brand. Ganz genau. Aber mögt ihr uns mal einen Case geben, was ihr mit einer Brand umgesetzt habt, wo ihr gesagt habt, boah, das ist der Perfect Case und sowas hätten wir gern immer? Ja, ich würde schon sagen, das mit Mini tatsächlich, das war so... Da kann ich auch mitreden, cool. Yes, da war ich dabei. Mini war tatsächlich... Magst du mal erzählen, was der Rahmen war? Ja, wir hatten vor, größere Artisten zu holen für eine Eröffnung für so einen Kulturspace. Vor allem dieser Kulturspace war ja auch nochmal diese geisteskranke Opportunity, einfach dort etwas in München, im Herzen Münchens zu haben, wo man halt einfach zusammenkommen kann, ob es jetzt irgendwie zusammenarbeiten oder halt dann mal Tischtennis spielen etc. Das war ja schon mal ein kleiner Investment, den Mini machen wollte, wo wir uns dann auch gesehen haben, okay, das ist geil, das ist etwas, was langfristig irgendwie erhalten bleibt. Genau. Und zusätzlich diese Freiheit, die Artisten, die Leute, die wir holen, da haben die uns auch sehr viel Freiheit gegeben, das einfach mitzubestimmen und zu machen. Und am Ende war das halt einfach sehr authentisch und real und einfach angenehm. So. Das war nicht dieses, du bist jetzt da und diese Leute machen sich jetzt so unnötig wichtig, sondern es ist Family geworden. So. Das ist... Ich fand das Projekt, weil wie gesagt, ich war ja auch als, ich weiß gar nicht genau, wie da mein Titel war, aber ist ja auch egal, Projektmanagement am Ende des Tages, Eventmanagement da. Und das fand ich ja auch so schön, dass ihr so ein bisschen das kreative Programm kuratiert habt. Also sprich, es gab eine Pre-Party mit Barbecues, wurden internationale KünstlerInnen eingeflogen aus Amerika, Amsterdam, Paris. Und wir haben, beziehungsweise Mini war ja der Enabler davon, die Communities zusammengebracht, sprich wirklich Leute vor Ort connected. Ihr habt dem Ganzen den Rahmen gegeben, ihr habt gemalt, es gab ein DJ-Set, man hat sich ausgetauscht. Dann habt ihr nochmal auf der Main-Party sozusagen aufgelegt und einfach noch Kontakte knüpfen können, die auch wirklich nachhaltig sind. Das heißt, das meint ihr mit in die Infrastruktur investieren, dass wirklich alles auch von Cozy stattfindet, dass man auch kleine Talks macht, kleine Social-Media-Formate, dass dieses ganze Ding, was ihr geschaffen habt, einfach leben kann mit dem Brand Money und nicht nur, hier ist 20.000 €, macht mal eine coole Party, wir sehen uns dann bei der nächsten Opportunity. Ist das für euch genau der Unterschied? Ja, Genau. 100%.
vor allem auch das, was du vorhin gesagt hast mit, warum wird überhaupt eine Party veranstaltet. Es war ja die Eröffnung des neuen Kulturspaces in München und das war das alte Galeria Kaufhof. Das ist unglaublich riesig. Ja, ist wirklich riesig. Also wirklich atemberaubend Das riesig. ist so riesig. 7 Etagen oder so, direkt am Stachus. Und du bist da so, denkst dir, okay, ciao. Das ist komplett mit Kultur voll, okay. Crazy. Das wäre so Ist es crazy. mittlerweile jetzt mal komplett, weil als die Eröffnung war im September letztes Jahr oder so, oder August, da war ja nur die ersten paar Stockwerke, ich glaube 2 oder 3 wurden ja nur bespielt, weil es, wie gesagt, ja ein Riesenspace. Ja. Ist es mittlerweile alles mal offen oder wie ist der Stand? Tatsächlich leider nicht. München? Wir haben ein bisschen recherchiert und also das Lovecraft selber hat es auch so gepostet, dass da also viel zu hohe Kosten dann entstanden sind, also um das irgendwie instand zu halten. Nacharbeiten und so. Genau, also was davor irgendwo nicht richtig abgeklärt wurde und dann kam raus, okay, das kostet jetzt so und so viel, diese Wasserdinger aus der Decke oder keine Ahnung. Rohre und so. Also es muss halt viel nachgearbeitet werden. Und wie ist jetzt also was ist da jetzt aktuell drin, wisst ihr das? Gar nichts. Es steht gar einfach nix. leer, also es steht einfach leer. Aber es war doch was drin. Genau, es war alles, das ist halt, was so geisteskrank ist. Es war so eine fette Eröffnung, es war so krass, jeder hat darüber geredet, es wäre so War auch eine coole wichtig. Party. Tierra Whack ist aufgetreten, Tierra das erste Whack. Mal in Deutschland. Oh was mein Gott, geht? das ist halt Jules krass. war da. Ja. Es waren so viele Leute auf der Party, die hast du nicht mal Vergiss. bemerkt. So. Aber ja, Jules auf der Party. Aber dieser Space wäre so wichtig gewesen für München, weil ich glaube, 100%. das wäre der Ort gewesen, wo es so viele verschiedene Leute und kreative Leute endlich mal zusammenkommen, abseits jetzt irgendwie Partys oder so, sondern einfach mal so sich zu connecten. So, Alter, ich gehe jetzt mal dahin und vielleicht connectet man sich. jetzt? Und jetzt ist es einfach leer. Also alles, was drin war, ist leer. Also es ist completely... Ist halt jetzt wieder in Selbstfindung, was passiert damit mit dem Gebäude. Wurde das Genau. denn nach der großen Eröffnungsparty, war das nur der große Knall? Oder gab es danach aber noch ein paar Wochen? Es gab schon noch einige Wochen, wo das halt noch erhalten ist. Oh man, schade. Ja. Ich dachte, es ist jetzt hier, ihr kommt jetzt mit, ja, das ist voll der Space und da muss man sein. Und Das wäre das Ding gewesen. Deswegen, aber... schade, weil es wurde ja so krass auch medial Gepusht, begleitet, Genau. dieses ganze Ding mit, das wird das große Ding und München macht jetzt was für die Kultur aktiv Das mit der wäre Stadt das auch zusammen. gewesen. Und nichtsdestotrotz, also die Stadt, Mini und alle, die beteiligt waren, haben was investiert. Und nur, dass es jetzt nicht geklappt hat, heißt es nicht, dass man das jetzt nicht nochmal machen soll oder dass das irgendwie Verschwendung war. Im Gegenteil, sondern das sollte uns noch mehr motivieren. Okay, what can we do next? So. Das hat auch komplett den Impuls gesetzt, so einfach. Also vor allem, weil diese Party so groß war, in der Mitte eines kompletten Metropole, würde ich jetzt mal sagen. Und das war halt einfach crazy. So. Ja, ich denke auch, das hat einen Fußabdruck hinterlassen. Zum einen haben wir uns kennengelernt. Wie wichtig ist es? Yes. Ja. Und gerade auch diese Vernetzung auch, wie gesagt, nochmal Tierra Whack war in Deutschland, dass das möglich gemacht wurde. Wow. Und sie dann auch Unglaublich. performt hat, das ist, glaube ich, für alle Und Seiten. sie hat sich auch richtig wohl gefühlt, sowas. Ja, sie hat es gefühlt, ne? Hatte ich Genau. auch das Gefühl. Könnt ihr denn mittlerweile von dem, was ihr mit Cozy macht, leben? Ich würde jetzt sagen, nicht unbedingt. Nee. Also aktuell machen wir einfach noch viel zu viel. Also jetzt auf der Selbstständigkeitsbasis mit DJ-Events machen, ist fein, ist immer geil, um irgendwie Taschengeld und Urlaub und so alles ein bisschen extra zu polstern. Aber wir sind noch nebenbei einfach noch Dozenten, Fußballtrainer, Lehrerin. Genau. So, und das halt alles jetzt so in dieser Kombination. Deswegen würde ich jetzt erstmal sagen, nee, noch nicht. Aber ich weiß, dass wir in den nächsten paar Jahren auf jeden Fall davon leben können, weil wir einfach jetzt auch viel smarter an die Sachen da rangehen. Inshallah. Und yes, sir. Auf jeden Was Fall. lehrt ihr denn als Dozentinnen? Ich selber Sport und Musik. Also habe jetzt auch diese geile Kombination zwischen dem, was ich liebe, den Kids mitzugeben. Zusätzlich aber auch Fußballtrainer. Shoutout an meine Jungs, U12, TSG Pasing. Sonntag Merkur Cup, wir sind bereit. Ja,
Das ist so das, was ich lehre. Voll. Und eigentlich machst du was voll Revolutionäres in der Schule. Und zwar im Musikunterricht gibt er jetzt DJ-Stunden. Wow. Gibt es Das ist so DJ-Workshops. krass. Ja, Mann. Schule hat mir jetzt so ein paar DJ-Controller organisiert, mit denen ich mit den Kids jetzt DJ-Workshops geben kann. Und vielleicht wird der nächste neue Song gut rauskommen. So Ja, aber es krass. ist richtig geil, also Ja. den Kids einfach das mitzugeben, auch Perspektiven zu geben, abseits jetzt nur von Ausbildung, Studieren, vor allem mit der Zeit, die es jetzt heute gibt, mit TikTok und du kannst Star werden und berühmt werden, einfach mal so ein Tool mitzugeben, was mir einfach auch sehr viel geholfen hat, das DJing. Und du, Hatice, was unterrichtest du? Kunst tatsächlich. Also ich habe erst mal mit diesen Nachmittags-AGs angefangen, Kunst-AGs, Kreativ-AGs, also haben wir alles Mögliche gemacht. Dann war ich eine Zeit sogar fest angestellt als Lehrerin und habe dann wirklich Kunstunterricht gegeben. Da war ich tatsächlich auch voll frei im Lehrplan. Also wir haben nicht nur jetzt irgendwie, sind nicht die einzelnen Epochen durchgegangen, sondern sind auch Street Art durchgegangen, Graffiti, was zum Beispiel auch mich persönlich immer sehr, sehr fasziniert und inspiriert hat. Und bin zusätzlich jetzt bei der Schule der Fantasie. Das ist halt so ein Nachmittagsangebot für Grundschüler, die dann wirklich einfach von ihrer Fantasie aus etwas kreieren können, ohne dass die Lehrerin sagt, okay, heute malen wir dieses Bild und das malt jetzt jeder. Genau. Oh, das ist voll schön. Wie alt sind die Kids dann? In der Grundschule, also Okay. das sind jetzt von 6, 7, das sind dann so die Erst- und Zweitklässler, bis, ich glaube, maximal 10. Ja, Okay. genau. Schönes Alter. Ja, Da kann man auf jeden Fall kreativ noch einiges reißen, Und ohne dass wie? dann die Coolness von der Pubertät reinslidet. Das ist uncool. So, ich will das jetzt nicht machen. Ich gucke lieber TikTok. Ja, das stimmt wirklich. Ist denn euer Leben mit Cozy und der Selbstständigkeit und München und ist es alles so glamourös und ja, toll, wie es von außen scheint? Nein. Nee, gar nicht. Was sind die Hürden, die ihr habt? Ich glaube einfach, jeden Monat sich zu motivieren auch, vor allem, weil es jetzt auch einfach andere Tools gibt, wie jetzt Kinder unterrichten und denen einfach was beizubringen, jeden Monat oder jeden zweiten Monat ein Event für die Stadt zu machen. Das einmal wäre eine Hürde, aber halt auch einfach diese Nacharbeit, Vorarbeit. Ein paar Leute vom Team können vielleicht nicht, Leute, die gemeint haben, hey, sie helfen, sind dann vielleicht nicht da, was auch voll in Ordnung ist, dann muss man das halt dann selber machen, was wir auch die letzte Zeit in Corona sehr viel machen mussten, also von Aufbau bis Abbau, Transportsachen, alles, was halt zu Events mit dazugehört, plus dann Gagenzahlen etc. Boah, ich bin auch einmal, das war meine größte Überwindung, als wir so ein Outdoor-Event gemacht haben und ich habe zwar einen Führerschein, aber das war so es war kein LKW, aber es war so ein riesiger Van und es war so eine alte Gangschaltung und wir saßen da zu zweit. Ich so, nein, ich schaue das nicht. Also doch, du schaust es kaum. Kurz geheult und dann irgendwie, aber voll überwunden. Genau, also es sind so kleinere oder auch größere Dinge, die dann, wo wir uns überwinden müssen auch manchmal, aber am Ende des Tages halt auch wachsen. Ob dann jemand dabei ist, ob wir das alleine machen, also zu zweit oder dann mittlerweile, wie gesagt, haben wir schon unser festes Team, unsere festen Säulen, die uns wirklich regelmäßig helfen und wo wir das gemeinsam reißen. Das heißt, von euch ist aber schon das Ziel, nur noch Cozy zu machen? Oder wollt ihr das Lehren, was ihr jetzt macht, auch immer noch machen, dass ihr den Kids was mitgibt? Oder gibt es bald die Cozy School? Ja, das ist so diese Combination, würde ich sagen. So alles fällt ineinander so. Ja. Also jetzt auch vor allem mit der Schule, den Kindern das DJing beizubringen. Aber auch beim Fußballtrainer ist jetzt auch so, diese EM ist jetzt und jetzt machen wir ein paar kleine Fußball-Events, wo jetzt auch Kinder mit dazukommen können. Also am Ende würde ich jetzt nie sagen, ich will jetzt nur Cozy machen, sondern eigentlich alles im Freestyle und frei sein. Genau. Ja. Wir hatten ja vorhin schon kurz das Thema München. Vielleicht ist es nur ein Klischee, aber München verbinde ich jetzt nicht unbedingt mit unfassbar viel Kreativität, Diversität und
Offenheit. Wie seht ihr das? Willst du anfangen oder soll ich? Kannst anfangen. Schweigen. Also fangen wir mal bei Offenheit an. Ich finde, mit den letzten Jahren vor allem hat sich das schon ein Stück weit gewandelt. Ich habe so das Gefühl, München ist immer so ein bisschen Stück weit zurückgebliebener als jetzt zum Beispiel größere Metropolen, sagen wir mal Berlin oder irgendwie London. Aber München, ja, ich glaube, eine Sache, an die ich mich immer gewöhnen muss, ist diese Art und Weise, wenn du unterwegs bist draußen und wie du von manchen Leuten angestarrt wirst, als wärst du der größte Alien, so gefühlt. Ja, Shoutout an die Leute. Shoutout. Shoutout an die Leute. Nee, also Aber das wie? ist, Also wir lachen jetzt natürlich drüber, ja, aber das muss doch geisteskrank nerven. es ist schon super, super nervig, aber es ist auch so eine, also es Das ist, macht die Stadt aus. Das ist so eine geile Challenge auch. es ist wirklich eine Challenge und mit den Jahren, wenn ich so reflektiere, wie ich oder wie Sebi oder wie andere, wie ich mich davor verhalten habe, wenn mich jetzt jemand so angegafft hat, immer die Frage, soll ich jetzt die Street raushängen lassen? Oder soll ich chillen? Und so mit der Zeit gebe ich meistens nur noch ein Lächeln zurück. Ich habe sogar letztens mal so einen Post gemacht. Ich so, okay Leute, wie würdet ihr reagieren? Oder was ist eigentlich die richtige Art und Weise, bei solchen Situationen zu reagieren? Und mittlerweile denke ich mir, einfach zurücklächeln, weil es gibt einen Grund, weshalb die so getriggert werden irgendwie von deinem Dasein. Und Ja, Mann. ja, ich glaube, es ist so ein Stück Selbstentwicklung, Challenge. München ist Challenge einfach. Du bist da und München ist jeder Challenge. denkt irgendwie, keine Ahnung, er ist der beste Freund von Alaba, der jetzt früher bei Bayern gespielt hat. Also jetzt auch vor allem mit diesen ganzen Brands oder Top-Sachen, die es da gibt, ob es jetzt BMW ist oder FC Bayern. Die Leute haben da einfach einen gewissen Statusdenken, würde ich jetzt mal sagen. Aber mit der Zeit haben sie das halt, die meisten halt schon abgelegt. Aber es ist halt auch schon sehr oft in München so, dass die Leute schon schickimicki feiern gehen und dann wollen sie die Flasche noch aufmachen. Und es ist halt sehr viel diese Eitelkeit, die in dieser Club-Culture ist. Wo ich selber auch wirklich dann manchmal echt gelangweilt bin und deswegen halt dann noch nicht so oft feiern gehe, weil es halt einfach immer das same Stuff ist. Hey, ich hole jetzt irgendwie mir eine Flasche und dann bin ich der voll besoffenste und dann grabe ich noch irgendwelche Mädels an und belästige die und es ist halt immer so ein Ding, das jetzt aber durch diese Corona-Zeit einfach sehr viel passiert ist. So, die Leute sind jetzt viel mehr auf ein neues Bewusstsein, viel wacher, viel ehrlicher auch. Also auch Leute sagen klipp und klar, hey, ich hole jetzt keine Flasche, weil ich trinke jetzt einfach keinen Alkohol, weil ich jetzt schon vor Corona angefangen habe, mir, keine Ahnung, 16 Drinks zu machen, schon vor der Party. Und jetzt ist es halt einfach ein bisschen humaner, so ein bisschen entspannter. Die Leute gehen halt jetzt auch viel mehr in München für die Musik, für die DJs, für die Leute weg. Und ja, es ist halt einfach so ein Hin und Her. Ja, München Aber halt. kleine Entwicklungen sieht man auf jeden Fall. Also es sind so kleine Ja. Entwicklungen. Das freut mich für München. Ne? Ich will das auch gar nicht bashen. Ne? Natürlich meine ich das Nee, gar nicht. als Brandenburgerin, beziehungsweise jetzt in Berlin natürlich. Ne? München, Berlin ist immer so eine kleine Fehde. Aber Ja. welche Rolle spielt denn München als Standort für euch und Cozy? Wie wichtig ist das, nicht nach Berlin abzuwandern einfach? Oder Hamburg oder wo auch immer, Frankfurt? Weil es die Stadt ist, in der wir aufgewachsen sind. Also München ist auch ein Teil unserer Heimat. Also wir sind beide in München geboren und aufgewachsen. Und in dem Standort auch zu sein, wo alle Erinnerungen sind und auch, also du machst Partys oder gehst auf Partys und du siehst Leute, die du kennst. Also es ist nicht wie bei Berlin, dass du mal, darüber haben wir letztens geredet, du läufst im Alexanderplatz rum und dann triffst du irgendjemanden, den du kennst. Ich glaube, das passiert hier sehr selten. Aber in München ist es wirklich so, du triffst so oft Leute, die du irgendwie schon kennst. Und ich glaube, das Wichtigste für uns ist, anstatt in eine andere Stadt zu gehen, wo es schon richtig viel gibt und was auch irgendwo dann auch cool wäre,
aber etwas Neues zu kreieren, wo es noch nichts gibt. In einer Stadt, wo man eigentlich denkt, das ist unmöglich. Genau. Und das haben wir jetzt auch konstant die 5, 6 Jahre so ein bisschen hingekriegt, dass einfach auch in München es geil ist, in München coole Leute rumlaufen, in München Voll. Coole Communities, Menschen sind, die halt auch verschiedene Talente, Antriebe haben. Und das ist auch so eins unserer Missionen, die wir eigentlich mit Cozy haben, abseits jetzt nur von gemütlich unterwegs sein, einfach diese Veränderung in München zu sein, vielleicht als allererstes oder als allerzweites, das so ist eigentlich völlig egal, aber etwas, worauf München abseits jetzt von BMW und FC Bayern Und Wiesen. Und was? und Wiesen, Oktoberfest Oktoberfest. auch noch was anderes gibt, also auch einfach andere Sachen, wo du Und halt Bier. dann Und Bier, Und Bier, Augustina, Shoutout. ist so auch andere Sachen, wo Touristen dann auch herkommen und sagen, hey, ich habe von Cozy oder von Dead Boy oder von anderen Brands gehört, die es hier gibt, die sich hier aufgebaut haben. Dead Boy ist aus München? Ja. Ach, das wusste ich gar nicht. Yes. Also ich wusste nicht, woher es ist, aber ich wusste auch nicht, dass es aus München Aus ist. München. Shoutout an Cello. Yes, an Geil. Jasmin, an das Großer ganze Mentor. Team. Super kreative Leute und Ja, Mann. yes. Mal ganz allgemein gesprochen, was habt ihr denn die letzten Jahre gelernt? Als ihr mit Cozy unterwegs oder dass ihr mit Cozy unterwegs seid? Ich würde sagen, als allererstes immer zu sich selber zu stehen, man selber sein, zusätzlich mutig sein, Sachen auszuprobieren, Fehler zu machen, einfach schnell aus den Fehlern zu lernen, aber auch neue Sachen zu wagen, so sich nicht zu sehr auf eine Schiene festzulegen und ich mache jetzt 10 Jahre das, sondern offen sein. Ja, Mann. Ja, ich hätte auch, also das Erste, was mir in meinen Kopf gekommen ist, ist deiner Intuition vertrauen. Ich glaube, das ist so, so, so wichtig, einfach the gut feeling, dein Bauchgefühl darauf zu hören. Und wenn es dann ein Fehler war, dann lernst du halt draus. So Ja. you can never lose. Einfach Konstanz. Ja, man, Ja. auch Konstanz Genau. ist sehr wichtig für alle Leute, die auch sich denken, hey, ich möchte ein Kollektiv aufbauen oder gerade sind und es werden Regentage kommen, schlechte Tage. Voll. Aber da ist es halt immer wichtig, konstant an einer Sache dran zu bleiben, daran zu glauben, auch wenn andere nicht an dich glauben Genau. oder man keinen Support von irgendwelchen Leuten bekommt. Irgendwann sind sie die Fans. Und dann Yes. sagen sie, wir haben schon immer gewusst, dass es funktioniert. Ist so. Oh, ich wusste immer, dass du es schaffst. Hab ich immer nicht geglaubt. Ne? Was sind denn die nächsten Ziele mit Cozy? Ihr habt ja schon von den Kurzfilmen gesprochen. Was ist der große nächste Traum? Ja, ich würde jetzt sagen, alles. Cozy an die Weltherrschaft. Ja. Ich weiß nicht, klein zu denken, vor allem jetzt auch viel für die Generation, für die Kids zu machen, weil es ist einfach sehr wichtig, was jetzt auch in den aktuellen Zeiten hier in Deutschland abgeht, ist es wichtig, den Kids was mitzugeben, Vorbilder zu sein, damit die Kids wissen, okay, hey, auch wenn ich vielleicht jetzt nicht ins Muster reinpasse, gibt es trotzdem verschiedene Kollektive, Leute, Artisten, Content Creator, Leute in den Agenturen, die halt einfach das machen, sich auch durchgesetzt haben, auch geschwitzt haben, aber sie stehen und sind da und diese Vorbilder versuchen wir einfach für die nächste Zeit zu sein. Ja. Wie ist bei dir, Hatice? Also für eigentlich auch dasselbe mit Kindern, die nächste Generation. Ich glaube, das ist das Wichtigste. Und wo wir uns auch immer mehr Gedanken machen, okay, wie können wir die nächste Generation inspirieren? Und das ist das eine, zumal durch die Kurzfilme, durch I Am Cozy. Und dahingehend weiter mehr einen Mehrwert zu schaffen, eine Infrastruktur von kreativen Leuten aufzubauen, ist, glaube ich, das große Ziel, weil jetzt zum Beispiel bei dem I Am Cozy-Dreh, wir haben jetzt schon ein paar Folgen gedreht und wir haben wirklich einfach mit Friends oder Friends von Friends und die kreative Person und die kennt man noch und wir haben uns einfach zusammengetan und geschaut, dass wir gemeinsam kreieren können und das noch weiter auszubauen. Yes. Super schön. Und konstant zu sein. Und konstant zu sein. Das ist das Wichtigste. Show up.
Weil das ist das, wo es den meisten schon hapert. Dass sie sagen, ich war doch einmal da. Nein, you have to be there every time. You gotta show up. Weißt du, selbst wenn es ein kleines Event ist. Ja, einfach Präsenz zeigen. Ne? Das wird oft unterschätzt, so, ob ich jetzt da bin oder nicht. Und klar, wenn du keinen Bock hast, hast du keinen Bock. So, aber oft ist schon dieses Präsenz zeigen, einfach eine halbe Stunde da sein, dann wieder gehen. Das sehen mehr Leute, als man oft denkt, habe ich das Gefühl. Ich finde es richtig schön, dass ihr zu Gast wart. Ich habe das Gefühl, wir haben hier ein richtig wertvolles Gespräch geschaffen, ohne uns selbst auf die Schultern klopfen zu wollen. Aber da sind ein paar tolle Key Messages gefallen. Und ich finde es schön, dass wir hier die Plattform genutzt haben, um auch eure Message rauszubringen in die Welt. Cozy München und Hip-Hop lebt Berlin ein bisschen zu connecten und die Communities zusammenzubringen. Hip-Hop lebt nämlich. So, gibt's noch etwas, worüber ihr sprechen möchtet, was ihr noch rausgeben möchtet, was wir vergessen haben, worauf ihr nochmal Bezug nehmen möchtet, dass wir hier wirklich rund rausgehen und nicht danach das Gefühl haben, das haben wir vergessen. Also eine ganz, ganz wichtige Sache ist der Safe Space. Also ich glaube, es war so ein interessantes Thema danach, weshalb wir abgeschweift sind. Aber was uns auf jeden Fall sehr, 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 sehr wichtig ist, ist ein Safe Space zu kreieren mit Cozy. Sibi hat es vorhin schon angeschnitten. Zum einen natürlich, dass du selbst sein kannst und komplett individuell sein kannst. Das ist nämlich auch ein Ziel von Cozy, also Individualität, aber auch das Kollektive so zu fördern und auch auf den Ursprung von Hip-Hop zurückzugehen. Es war ja auch viel Individualität. Das zum einen, also dahingehend zum einen ein Safe Space zu kreieren, aber natürlich auch, wir bewegen uns in der Nachtkultur, in der Clubszene, da passieren Dinge, Frauen werden angegrapscht, es wird was in den Drink getan. Gott sei Dank habe ich noch nie so etwas Schlimmes bei Cozy erlebt, aber deshalb achten wir auch immer drauf und vor allem ich als Frau und auch Bisona, meine Schwester, als Frauen, dass wir wirklich immer ein offenes Auge haben und gucken, hey, wenn irgendetwas komisch ist, gehen wir hin. Und wenn wir jetzt merken, okay, irgendwie da ist jetzt immer richtig raus, fragen wir mal, hey, geht's dir gut? Ist alles okay? Also wir versuchen wirklich im Team alle ein offenes Ohr und Auge zu haben. Nicht wegzuschauen. Nicht wegzuschauen, also wirklich, weil das passiert ja auch oft, dass Leute einfach weggucken und zum Glück passiert es mir nicht so. Aber wirklich da zu sein, weil das ist auch eine Verantwortung. Wir machen ein Event und wir sind die Veranstalter und da ist es wichtig, dass wir einfach auch da sind. Das ist wirklich eine wichtige Message, weil ganz oft sagen auch vor allem weiße Veranstalter und Club-Owner, bei uns ist sowas noch nie passiert. Denke ich so, wenn es überall noch nie passiert ist, dann frage ich mich, wo es aber dann passiert. Ne? Und das hat ja auch wirklich ganz viel mit nicht sehen wollen und nicht so die Wertschätzung, also so, auf Partys wird man halt angegrapscht. Genau. So ist halt so. Ist halt normal. So, ne? Sondern dass man sagt, nee, vielleicht auf eine Art ist es ja auch normal. Ne? Wenn wir uns als Frauen im öffentlichen Raum bewegen, wissen wir ja, was teilweise passiert und wie wir dann damit auch copen müssen, um nicht in noch mehr Stress zu geraten. So. Das stimmt. Und natürlich in der Nachtkultur ist es nochmal was anderes. Ne? Dass wenn dann mal jemand den Arsch streift mit der Hand, ne? Dann fängt man halt nicht immer an und sagt, hier Awareness-Team, sondern sagt, okay, bei Gott, ich will einfach feiern, ich will eine gute Zeit haben. Ich habe jetzt hier keinen Bock, 2 Stunden zu diskutieren wegen so einem Quatsch am Ende des Tages. Ne? Ja, das stimmt. Ne, aber du willst ja auch eine gute Zeit haben. Du willst ja jetzt nicht die Polizei rufen. So, weißt du? Aber es gibt ja auch Sachen, die wesentlich schlimmer sind als sowas, was man als gestandene Frau irgendwie auch abtut und sagt, komm, das ist es mir jetzt nicht wert. Und da eben den Raum zu geben, zu sagen, man hat Anlaufstellen, man hat eine Infrastruktur, die funktioniert, man schaut nicht weg und tut es nicht ab und sagt, naja, dann klärt es mal vor der Tür oder man schmeißt den Typ einfach nur raus, sondern auch eine Diskussion zu schaffen, auch mit den Menschen, die es dann quasi gemacht haben, zu sagen, Bro, oder Girl, wer auch immer, was denkst du dir denn dabei? So, wie kommst du denn da drauf, dass das jetzt okay drauf war? Deswegen finde ich das sehr schön, dass du das als Message noch mitgegeben hast. Seba, hast du noch letzte Worte, bevor ihr eure Frage an den nächsten Gast auch formulieren dürft? Gibt's noch was? Tatsächlich nicht so. Nee. Wir wissen einfach schon, was jetzt die nächsten 10 Jahre passieren wird. Wir sind mit guten Erachtens dabei.
Auch nochmal zum Thema des Safe Spaces. Ist einfach wichtig, vor allem für uns Männer, immer da zu sein und nie wegzuschauen, wenn irgendwie wir sehen, dass irgendjemand irgendwas in den Drink reinkippt oder irgendwas, sondern da zu sein. Man kann die beste Party seines Lebens haben, aber man sollte achtsam sein. Genau. Und das versuchen wir auch immer bei Cozy zu kreieren, vor allem, weil wir halt dann auch immer nicht zu sehr auf Turn-Up gehen, sondern dann auch mal wieder was Ruhiges spielen, wo die Leute sich ein bisschen beruhigen können, wo die Leute dann auch wieder kurz rausgehen können, Luft schnappen können und dann wieder 360 Grad Drehung und weiter geht's. Nee, ist halt so eine Achterbahnfahrt, aber was ich einfach nochmal mitgeben kann, ist einfach dieses, seid ihr selber draußen. Versucht euch nicht in eine Bubble reinzuschieben oder mit dabei zu sein. Reitet eure eigene Wave. Yes. Und noch eine letzte Sache, die mir gerade eingefallen ist, während du geredet hast. Vorhin zum Thema, was unterscheidet quasi das Kollektiv und jetzt halt so auch uns als Kollektiv zu einem gewöhnlichen DJ. Was war das? DJ? Na, zu einer normalen DJ-Crew. Zu einer normalen DJ-Crew. Und ich finde, also im übertragenen Sinne ist eigentlich der Mixer, also das, was quasi die zwei CDJs verbindet, eines der revolutionärsten und wichtigsten Erfindungen in unserer menschheitlichen Geschichte, weil es ist eigentlich etwas so Banales, so, also es ist halt ein Mixer, es sind CDJs, es ist halt Technik, aber wenn man überlegt, dass man dadurch zwei komplett verschiedene Dinge miteinander vermischen kann und was ganz Neues kreieren kann, ist es so, glaube ich, das auch, was Cozy ausmacht. Yes. Deep Message. Ja, Neues erschaffen. Neues erschaffen. Was ist eure Frage an den nächsten Gast? Ohne zu wissen, wer es ist. Also die Frage von dem davor war echt gut. Es war echt eine tiefe Frage. Ich hätte sogar echt einen Punkt zu dem Ding mit Erfolg. Wann ist man erfolgreich für einen selber? So, also nicht für die Öffentlichkeit, sondern wirklich für sich selber. Wann ist man zufrieden? Wann braucht man diese Anerkennung nicht? Ja. Gehst du damit, Hatice? Können wir die Frage mitnehmen? Yes, sir. Ich war gerade so. That's the question. Alright, dann logge ich die ein. Dann wird die mitgenommen. Nice. Dann nochmal danke, dass ihr da wart. Ich weiß, dass der Weg mit der Deutschen Bahn erschwerlich ist. Es gibt immer Probleme, auch wenn wir es uns gerne anders wünschen. Ja. Dann sage ich das, was ich immer sage. Passt auf euch auf und denkt dran, Hip-Hop lebt. Yes. Dankeschön, dass wir da sein durften. Danke nochmal. Hip-Hop lebt. Hip-Hop lebt.